Du seh ich aus, mein lieben Kleine, Betenden, des Gebets ans Herz dir liegt. Du, Freund, ihr Kind, sieh alles dir zu sein. Kalmus ist ein Ensemble, bei dem einfach das ganze Paket stimmt. Sie kennen keine Grenzen, es ist immer Kalmus, aber sie wagen sich an alles. Ich habe schon viele, viele Konzerte von Kalmus erlebt, ich bin selten ohne Gänsehaut rausgegangen. Sie singen unglaublich präzise und sie sind dabei ganz tolle, natürliche, normale Menschen. Das ist wie es geht. Und jeder weiß. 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 Und jeder weiß.